Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen bei Sandras Backideen. Könnt ihr euch noch an mein letztes Kuchenvideo erinnern? Im heutigen Video geht es schokoladig, sahnig und fruchtig weiter. Auch wenn jetzt die Erdbeerzeit begonnen hat, können wir nicht nur Erdbeerkuchen backen. Selbst wenn einige von euch das gerne so hätten. Das habe ich zumindest den Kommentaren entnommen. Wir backen heute eine Himbeertorte. Ich bereite einen Tortenboden zu, darauf kommt eine Schoko-Sahneschicht, darauf eine Pudding-Sahneschicht, darauf die Himbeeren und als letztes noch etwas Tortenguss. Ich hoffe, dass ich euch wieder neugierig gemacht habe und ihr dran bleibt. Ich lege auch gleich los. Doch zuvor abonniert noch schnell meinen Kanal und läutet die Glocke, damit ihr keins der nächsten Videos verpasst. Den heutigen Kuchen beginnen wir mit der Schokosahne und dafür nehme ich 200 Gramm Sahne und 150 Gramm Kuvertüre. Am besten lässt sich die Sahne im Wasserbad erwärmen. Dafür setze ich eine Schüssel auf einen Topf mit heißem Wasser. Achtet aber darauf, dass die Schüssel nicht im heißen Wasser steht. Die gehackte Kuvertüre schmilzt sich in der warmen Sahne. Das dauert aber ein kleines bisschen. Die Schokolade ist in der Sahne geschmolzen und nun kann beides abkühlen. Und wir machen in der Zeit mit dem Tortenboden weiter. Dafür brauchen wir 100 Gramm Zucker, eine Tüte Vanillezucker, 3 Eier, 100 Gramm Mehl, 80 Gramm Speisestärke, 8 Gramm Backpulver und etwa 25 Milliliter Wasser. Ich gebe zuerst den Zucker, den Vanillezucker, die Eier und das Wasser in die Schüssel und verrühre alles miteinander. Das Aufschlagen dauert diesmal etwas länger, etwa 8 Minuten. So sollte die Eimasse dann aussehen. Als nächstes werden Mehl, Speisestärke und Backpulver gesiebt und untergehoben. Das Sieben verhindert, dass wir Klümpchen im Teig haben und sich Mehlnester bilden. Außerdem lässt sich gesiebtes Mehl leichter unterheben. Und das geht am besten mit einem Schneebesen. Der Teig ist fertig und kann nun in unsere 26er Springform. Die Backform wird nun mit einem Backpapier ausgelegt. Das reicht bei diesem Boden. Der Teig wird ein wenig glatt gestrichen und ist dann fertig. Der Boden wird jetzt für etwa 30 Minuten bei 180 Grad Ober- und Unterhitze im vorgeheizten Ofen gebacken. Währenddessen bereiten wir schon einmal die Puddingcreme zu und dafür brauchen wir 300 Milliliter Milch, 60 Gramm Zucker und ein Päckchen Vanillepuddingpulver. Und das kochen wir jetzt auf. Ich koche etwa 200 Milliliter Milch mit dem Zucker auf. Die restliche Milch verrühre ich mit dem Puddingpulver klümpchenfrei. Gebe es in die kochende Milch, verrühre es, koche den Pudding auf und lasse ihn andicken. Den heißen Pudding fülle ich auch gleich in eine andere Schüssel um, damit er dort abkühlen kann. Und dann lege ich noch eine Frischhaltefolie oben drauf, damit sich keine Haut bildet. Nachdem alles abgekühlt ist, der Tortenboden, die Schokosahne und der Pudding, fangen wir an, den Kuchen fertigzustellen. Dazu lege ich als erstes einen Backring um meinen Tortenboden, damit uns die Sahne, die Schokosahne und die Puddingsahne nicht wegläuft. Und dann gebe ich die Schokosahne in eine größere Schüssel, denn die wird gleich aufgeschlagen. Die Sahne lässt sich zwar mit der Schokolade aufschlagen, aber wird nicht so steif wie ohne. Die fertige Sahne gebe ich auch gleich auf den Tortenboden. Durch das Aufschlagen hat die Sahne doch sehr an Volumen gewonnen und mit der Schokolade darin bleibt sie trotzdem schön streichfähig. Falls jemand keine dunkle Schokolade mag, ist das kein Problem. Man kann die Sahne auch mit weißer Kuvertüre zubereiten. Probiert es doch einfach mal aus.
Während wir den Sahnepudding zubereiten, stellen wir die Torte in den Kühlschrank, damit die erste Schicht schon einmal fest wird. Auch der Sahnepudding muss erst einmal durchgerührt werden. Dafür nehme ich meinen Mixer. Das geht viel schneller und einfacher als mit der Hand. Schaut mal, wie schön cremig er aussieht. Nun schlagen wir noch 200 Gramm Sahne mit 15 Gramm Sofortgelatine auf und heben sie unter. Wie man Sahne aufschlägt, muss ich euch heute nicht zeigen, oder? Die fertige Creme gebe ich vorsichtig löffelweise auf die Schokosahne, weil diese noch nicht so fest ist. Wenn ihr nicht so ungeduldig seid wie ich, stellt ihr die Schokosahne 30 Minuten in den Kühlschrank und macht erst dann weiter. Nachdem der ganze Pudding eingefüllt ist, lässt es sich auch viel besser verteilen und glatt streichen. Nun muss die Torte für eine Stunde in den Kühlschrank. Die Creme ist nun so fest, dass wir die Himbeeren drauflegen können. Die lege ich diesmal etwas anders auf den Kuchen. Ich fange in der Mitte an und stelle die Himbeeren nicht ganz so dicht zusammen und auch nicht so weit an den Rand. Dafür stapel ich sie dann aber ganz nach oben. Damit unser Himbeertürmchen nicht auseinanderfällt, brauchen wir noch ein bisschen Tortenguss. Für unseren Tortenguss nehme ich 250 ml Wasser, 2 Esslöffel Zucker und ein Päckchen roten Tortenguss. Ich gebe den Zucker und den Tortenguss in den Topf und verrühre sie. Dann gieße ich das Wasser dazu, verrühre alles klümpchenfrei und lasse alles kurz aufkochen. Der Tortenguss soll gar nicht die ganze Torte bedecken. Er soll nur verhindern, dass die Himbeeren herunterkullern. Ebenso wenig muss er gleichmäßig aufgetragen werden. Obwohl der Tortenguss nicht so lange braucht, kommt die Torte noch einmal für eine Stunde in den Kühlschrank, damit auch die Sahneschichten richtig schön fest werden. Ich habe das Messer schon in der Hand, lasst uns die Torte anschneiden. Es dauert eben ein wenig, bis man durch so viele Himbeeren durch ist. So sieht meine Himbeertorte von innen aus. Wir haben mit den locker leichten Tortenbohnen die Sahne-Schokoschicht, die Sahne-Puddingschicht und natürlich die Himbeeren. Wenn ihr diesen Himbeertraum einmal nachmachen möchtet, findet ihr das Rezept wie immer unter diesem Video oder auf meinem Blog. Wenn euch mein Video gefallen hat, gebt mir doch einen Daumen nach oben und abonniert noch schnell meinen Kanal. Ich hoffe, wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, tschüss!